Wow. Ist das neblig heute? Irre. So, hallo. Heute ist richtig, richtig dichter Nebel überm Land. Es ist irgendwie, man könnte sagen, es ist Wetter zum Zuhausebleiben, aber ich fand's super cool. Ich hatte auf jeden Fall Lust, heute rauszugehen und durch den Nebel ist es irgendwie, alles sieht einfach verändert aus. Ganz anders. Ungewöhnlich. Besonders. Ist ein besonderer Tag. Ähm, ja, und ich habe ein bisschen Ruhe gebraucht. Es ist nicht kalt, es ist Mitte November, so, aber es ist nicht kalt. Es ist eigentlich ganz angenehm. Ich bin hier an einer Feuerstelle, werde mich jetzt auf die Suche machen nach halbwegs trockenem Holz und dann mal schauen, ob ich das irgendwie ob ich hier ein Feuer zustande in Gang bringen kann. Und wenn ich heute nicht die Gelegenheit gehabt hätte, rauszugehen und das so zu erleben, wie es heute ist, ähm, dann würde ich mir auf jeden Fall auf YouTube Videos von sowas anschauen, um so einen Tag zu erleben, zu genießen. Entweder aktiv draußen oder halt gemütlich auf dem Sofa. Naja gut, ich mache mich mal auf die Suche nach Holz. Das sieht doch ganz gut aus hier. Sieht relativ trocken aus. Mal schauen. Oh. Ui. So. Sieht schön trocken aus. Und das ist auf jeden Fall mehr als genug für heute. Zeit für einen Snack. Upp.
So, wenn man versucht, bei so einem Wetter wie heute Feuer zu machen, ähm, kann man Zunder finden an natürlich an toten Nadelbäumen. Wenn man Äste ganz nah, also direkt am Stamm absägt, ähm, findet man als Holz, das ganz vollgesogen ist mit Harz. Und ja, wenn das eingetrocknet ist, dann ist es im Prinzip so wie, es ist so ein bisschen, als wäre es mit Wachs getränkt oder sowas. Man sieht das dann auch, wenn man das sägt, ist es dunkler als die Seite ohne dieses Harz, wo es nicht mit Harz vollgesogen ist. Man sieht auch, dass der Schnitt irgendwie glatter ist. Also ist hier einfach eine andere. Ja, es ist halt mit Harz vollgesogen, um Gottes Willen. Wenn man das ein bisschen abkratzt, dann kann man das ganz gut als Zunder benutzen. So. Dann versuchen wir das mal zu starten hier und zum gemütlichen Teil des Tages überzugehen. Ja. So. Oha. Nein, das wäre nicht so richtig. Na komm schon. Oh nein. Aber ich glaube, es ist an. Wir haben Bratwurst, Sauerkraut, Senf und ein Stück Brot. Und nichts vergessen. Das Feuer macht sich ganz gut inzwischen. Ein paar Gewürze. Ein bisschen Kräuter und Salz. Das muss nicht unbedingt kochen, deshalb kommt es einfach ins Feuer. So. Der kann es warm werden, beziehungsweise heiß, aber kochen muss es eben nicht. Das sieht doch ganz nett aus. Gar nicht mal so übel.
Bratwurst ist ganz wunderbar geworden. Überraschend gut funktioniert. Es ist ganz herrlich geworden. Yes. Ich habe aber auch Hunger. Oh. Alles klar. Nichts mehr an. Beinahe vergessen. Ich habe ja noch ein Bier. Yes. Zum Wohl. So, das Essen war super. Ich bin komplett satt. Und jetzt gibt es nichts mehr weiter zu tun, außer ins Feuer starren und genießen, am Lagerfeuer zu sitzen. So, das Feuer ist aus. Gepäck gepackt, fast. So gut wie. Zeit zu gehen. War cool. Schöner Tag.